Marvin hier un schee, dass ihr widder do satz zu Eggrunt. Wir machen mal jetzt mal widder e bissel weiter. Also, wir brauchen mal Geistersteine. Geistersteine waren im Ding. Oh, ich muss e bissel leiser machen. Das war, glaub ich, zu leise. Wart, ich mach bei mir einfach leiser. Jetzt hab ich ja zwei Steuerungen jetzt, dass ich bei mir selber leiser machen kann. So. Also. Ich frag mich bloß eins. Ich muss ja andere Stallsachen aa bauen kennen, oder net? Wenn ich Kühe kaufen kann und sonst was. Oh. Interessant. Okay. Bauen wir mal das e bissel ab. Ich glaub zwar net, ich glaub, die andere Seit kommen wir mit dem Drago net hin. Wir haben jetzt, wart, wir haben net. Ah, genau, Titan müssen wir noch hin. Ach so, stimmt, das ist ja die. Okay, also müssen wir erst Essen holen und dann umgehen. Schaut's do aus? Ah, stimmt, da brauchen wir jetzt die ganze Zeit Fleisch. Richtig. Also können wir jetzt schon mal viel mehr machen. Okay, okay, okay. Sehr schön, sehr schön. Ich hätt bloß immer noch gern was, wo ich e bissel schneller unterwegs war. Ah ja, stimmt, Pizza. Ja, ne, ich hab Pizza machen gewesen. Ja, oder noch Weizen. Mikroweizen. Na, das ist der Kas. Kas fehlt uns. Jetzt können wir. Richtig. Okay. Dann brauchen wir zwei Weizen. 100 Leben bringt das. 100 Ausdauer, 70 Leben, 100 Ausdauer, 300 Ausdauer. Kandierter Apfel 104. Oh, das ist ja sogar sau nice, weil nichts, das Fleisch. Das einfach so mal. Ja, Fleisch braucht man für den Sepp hier hinten, dass wir ihn auffüllen können. Das ist ja, Alter. Also langsam wird's echt so, dass du sagen kannst, jo, das tun wir jetzt mal, das machen wir jetzt nebenbei noch so. Da können wir mal schnell e bissel Fleisch holen, da können wir das holen. Dass man wirklich bloß noch e bissel Zeug dabei hat. Oh, das ist wirklich nice. Okay, ich darf jetzt mal ganz kurz diese Barren absetzen. Ja, Ausrüstung war da. Ey, das ist echt, da kriegst du Augenweh fast schon. Das tun wir eine. Das tun wir eine. Das tun wir eine. Das. Stahlschwert. Ich weiß gar nicht, ob wir das noch brauchen. Zeigen wir da. Ja, man kann nämlich koi. Richtig, man kann koi. Spawn. Koi Feld. Ah, halt Stall. Stall ist ja das für die Schweine. Ah, jetzt wieder ein Schmarrn drin. Laterne. Da ist nichts, was man. Schaufel, was hammer? Schaufel, oder? Des froag ich mich grad. Was, werd mer wahrscheinlich e Schaufel brache, ne? So, un dann noch e bissel abbaue. Weil ohne die Breien sehn mer natürlich die Elementardinger net. Un dann misst mer die net fighten. So. Servus. Dann gehn mer jetzt erstmal nach rechts wieder. Un schaue mer, dass mer in des Wurmnest do einigehn. Ich weiß auch noch net, für was mer diesen Heliumbeutel eigentlich brauchen. Des Drachenfüttern is auch noch so e bissel weird irgendwie. Ich weiß auch net genau, was ich davon halten soll. Speichern mer mal schnell. Ah ja, mer muss was essen. Natürlich des do drin haben. Ah, Schmiede, ja, stimmt. Ja, aber die is geil. Du kannst doch alles, du kannst einfach Diamanten aus Drachenblut herstellen. Ja, des is halt dann schon e bissel drüber, ne? Gut, jetzt gehn mer erstmal do owwe. Un schauen, was mer do unten noch mache können. Diese komischen. Des is eigentlich irgendwas rein. Des wird erstmal do bauen. Also irgendwie hab ich keinen Bock, des abzubauen. Ding, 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 ding. Oh. Des is Spitzhacke wieder drin. Des Positive is halt, was mer net sehn, kann uns net angreifen. Irgendwo sin mer mit dem eine. Actually kann mer do mal mit dem einige. Ach, jetzt, du brauchst doch diesen. Oh Mann, hätt mer. Ich weiß, was mer do eigentlich brauchen. Mer müssten eigentlich dort mit dem Ding einigehn, dass mer, do müssen mer mit dem Pflanzenrucksack aufpassen. Und da is der Stein. Dass mer hier Dass mer do mit des Grüne müssen mer haben. Okay, ich denke, dass mer do weiter hochkommen. Natürlich auch interessant. Gut, dann brauchen mer ein Wasserelementar. Des wo, aber los. Going to it. Un dann braucht mer noch Ding Elementar. So Gras oder, ich weiß net genau, was des sein soll. Was sein hätte sollen. Ja, genau. Ich bin ja net am Fangen, was mer mit dem Netz fangen kann. Ah, ich glaab, die grüne, die kemmen nur in de Nacht, ne? Wenn ich das so richtig seh. Ich glaab schon. Ja. Das kurz betreten. Ah, da kann man diese Brille machen. Ah, das is jetzt so. Ah. Okay, da bin ich dabei, ne? Jetzt sind alle Strukturen aktiviert. Ich denke, wir sollten eine Pause in der lilanen Kammer einlegen, bevor wir weiter forschen. Okay. Da kann man, also man kann ja da jetzt net owwe, weil da irgendwas is. Jetzt labert er uns wieder voll. Du hast sie vor 10 Jahren auf diesem Planeten getroffen. Das war, bevor sie versuchten, die Menschheit auszulöschen und die Erde zu zerstören. Richtig, ich war der Erste, der ihnen begegnete und den sie töten wollten. Ich weiß nicht, was ich sonst hätte machen können, um den Krieg zu stoppen. Sie kamen plötzlich mit ihren biologischen Waffen und griffen einfach an. Wenn es nur einen Weg gäbe, mit ihnen zu kommunizieren. Wir könnten jetzt wahrscheinlich dank meines Übersetzungszaubers mit ihnen reden. Aber ich bin zufrieden, dass sie uns ignorieren, und hoffe, dass wir ihnen nie wieder begegnen. Ah, interessant. Dafür braucht man dieses Ding, altes Juwel haben wir überhaupt nicht. Pflanzenauge hätten. Ah, da braucht man den Ultra-Rucksack. Den haben wir natürlich immer nicht. Ich war tief in Gedanken versunken und habe versucht, die Geheimnisse der Würms zu entschlüsseln. Wenn du mir ein Würm, ein Feuerzahn und ein Yeti-Pelz bringst, werde ich meine Forschung beenden können. Okay. Okay. Eisbeeren. Sweetie, okay. Ah, mit denen kann ich die killen. Dem annern sin mer ausgewichen. Raus, was wir mit diesen Feuerzähnen machen können. Ah, stimmt. Genau, Geisterstein natürlich. Das is nur Wasserelementar. Ja, da war Graselementar, wenn wir brauchen. Das nervt mich. Dass ich da net hinkomm. Das nervt mich schon. Ja, was mit denen hier? Und das Problem is, wir haben da kei Netzer, gell? Ich weiß gar net, ich hab das noch gar net gesehen, ob man die da machen hätten können. Ah, die müssen wir einrichten. Das is so viel zum Machen eigentlich. Okay, dann gehen wir jetzt erstmal zurück. Wir haben jetzt diese Hauptmission da wieder gemacht. Braucht man eh wieder Essen dann. Das Yeti-Pelz haben wir, glaub ich, auf der anderen Seite, auf der anderen Insel, glaub ich sogar. Da können wir, glaub ich, nicht so. Wir können nicht das ganze Geile können wir nicht machen. Aber das is in Ordnung. Oh, warte mal. Des alte Juwel han mer net, ne? Des is praktisch, dass mer des dabei han. Ich habe es geschafft. Ich habe ein altes Juwel hergestellt. Dadurch können wir Würms und wahrscheinlich auch andere Kreaturen in brauchbare Ausrüstung verwandeln. Perfekt, dann kenne mer jetzt do den Rucksack mache. Wir müssen diese Magie noch weiter forschen. Nimm ein altes Juwel und verwende es an einem Würm, wenn du mehr alte Juwele benötigst. Verwende das Rezept im Replikator, das ich hinzugefügt habe. Stelle sicher, dass du ein altes Juwel nur bei gut gefütterten Kreaturen verwendest. Hungrige Kreaturen bleiben nicht lange verwandelt. Ja. Was genau macht das denn? Okay. Mache mer einfach mol drei. So, dann han mer des schun mol. Dann fehlt uns jetzt nur der Rucksack. Rucksack und der Pflanzenstein fehlt uns. Okay, dann gehn mer do mol unser Juwel uff die Seit. Ach, ich weiß net, ich kann die Yetis jetzt aa in so e Geisterding rein. Ach, das. Und der One überlassen. So. Jetzt macht's Sinn. Frage is jetzt dann aa wieder, was bringt mer des jetzt, ne? Wenn ich des mach. Müsst mer jetzt eigentlich bis zur Nacht do bleiben. Dass mer dieses Pflanzending kriegen. Des han mer bloß do. Was genau macht dieses alte Juwel bitte mit dem Ding? Kann ich den? Kann ich den ausrüsten? Ja. Also so. Dann Rachenbohrer. Okay, was genau? Was genau macht der jetzt? Ach du Kacke. Einfach zwo uff emol weg. Des is krass. Des is krass. Okay. Fallt mer grad ei. Mit dem Feuerding kann mer. Ah, ich komm do durch jetzt. Spaß aus Feuerstein. So, kritisch Abbautempo. Abbautempo, oder? Nochmal den Punkt, 20. Mache mer mal so. Wir haben den. war vielleicht aa net Handel net schlecht. Weil dann kriegen mer bessere Sachen, können mer besser verkaufen wahrscheinlich. So. Fangt mer instant an zum Abbauen, wenn mer 1 Millimeter davor steht. Okay, dann gehn mer jetzt erstmal. Haben mer jetzt ja nichts mehr da, mehr zum da haben. Mal speichern. Und dann können mer mit dem rumfliegen und mit dem einer Feuerstein einen Drachen züchten. Richtig, im Ganzen. Nicht bloß ein bisschen. Aber vielleicht müssten mer jetzt zu dem auf der Insel, das kann aa sein. Dass der wieder seine eigene Quest-Ding hat, obwohl es der gleiche ist. Okay. Ja, stimmt. Ist um einen Jungdrachen echt oder passiert? Ja, ich weiß. Kriegt jetzt erstmal hier zum Fressen. Ach, die ist natürlich krass, dass mer jetzt hier so einen Bohrer haben. Okay, dann gehn mer jetzt erstmal zum Lager, sag ich jetzt mal. Dass mer da ein bisschen normal laufen können. Ja, stimmt, das ist der braune, gell? Der Erdding. Ich hab eigentlich gar nicht so viel dabei, ne? Das muss man höchstens lagern, ja. Einfach, dass das mal da drin ist und wir drauf zugreifen können, richtig. Titan, Titan, Titan. Titan, da. Sechs Diamanten, ey. Stahlbarren, für was haben wir Stahlbarren gebraucht? Wenn ich für irgendwas die Stahlbarren braucht, ne? Schon mal grad. Was? Drachenblut verkauft sich für 200? Hat er nicht mehr gehabt? Ja, das haben wir, das verkaufen wir jetzt auch. Jetzt haben wir dann irgendwie was, was Sinn macht, dass man's verkauft. Wie schaut's mit dem aus? Nicht so extrem. Essen. Shit, das mal wieder. Oh, das ist kein Problem mehr da. Des hammer, des hammer. Ah ja, des. Spitzhacken wollt ich reparieren. Des war's. Okay. Des war doch nei. Aha, los. Steht so gut. Gut. Ja, do kenne mer nix anfangen, was mer vielleicht dabei hammer. Ja, des is jetzt wieder blöd, ne? Wird eigentlich wieder umfallen. Dann mache mer jetzt schnell do, des mache mer dann nächste Folg. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo do, lasst e Like do, mir sehen uns morgen bei der nächsten Folge. Also, arrivederci.